Hallo Leute, ich bin's wieder, Max von MB Exclusive Cars. Lange Zeit habt ihr nichts von uns gehört, jetzt sind wir wieder da. Wir haben viele neue Autos am Start, wir haben viele Projekte geplant, es werden wieder viele Videos kommen. Jetzt sind wir schon am 4. Video angelangt. Heute sind wir mal draußen, Wetter super, wir haben gute Laune, alles passt. Ist ein bisschen windig, aber ist nicht der Rede wert. Heute stelle ich euch ein ganz besonderes Fahrzeug vor. Ein Porsche Panamera, einen ganz besonderen. Und zwar das Fahrzeug gibt es nur einmal in Deutschland. In unseren Händen. Schaut euch das Fahrzeug an, überzeugt euch selbst und dann sehen wir uns gleich, wenn wir in die Details vorgehen. Porsche Panamera Turbo mit Hamann Bodykit aus dem Jahre 2009. 97.000 Kilometer haben wir auf der Uhr ungefähr. Das Fahrzeug befindet sich in einem guten Zustand. Gehen wir direkt mal auf die Front ein. Wenn wir mal von vorne schauen, es sieht wirklich sehr böse aus. Schaut, wir haben den gerade auf Supersport gestellt, das heißt, er ist sehr tief. Ja, man kann ihn auch auf Sport stellen, da geht er was höher, und auf Komfort, dann ist er am höchsten. Die Front, muss ich sagen, ist komplett nachlackiert. Das Bodykit war auch runter. Ja. Scheinwerfer vorne rechts, vorne links sind nicht beschädigt. Wir haben hier keine Steinschläge, kein gar nichts. Kannst auch mal genauer drauf ranzoomen. Big Xenon ist verbaut und die Motorhaube auch. Sehr schön optisch gemacht von Hamann. So, dann kommen wir auch schon zur Felge vorne links. Ich werde jetzt nicht über den anderen Video auf jede Felge einzeln eingehen. Wir zeigen dir einmal, aber da hat keine Felge irgendwelche Bordsteinschäden, Kratzer etc. Die sind wirklich alle in einem sehr guten Zustand. Wir haben die originale Porsche Felge mit 4x9 Reifen. Die Reifen sind aus dem Jahr 21, 24. Kalenderwoche. Neu. Bremsen sind noch soweit in Ordnung. Wir haben rote Bremsklötze und ja, LKS-System, aber das ist ja auch schon von ab Werk so. Also neue Reifen, Bremse kann schon gewechselt werden, da sieht man hier an den Ritzeln, dass die schon fast weg sind, also sollte neu gemacht werden. Kann auf Wunsch gerne gemacht werden, hängt dann wohl alles wiederum vom Preis ab. So, gehen wir dann weiter zur Fahrerseite. So, und dann kommen wir auch schon zur Fahrerseite. Wir haben hier den Seitenspiegel, der hat ein paar kleine Steinschläge, ist wohl leider auch nicht zu vermeiden bei 97.000 Kilometer. Das sind ganz normale Gebrauchsspuren, ist nicht der Rede wert. Die Fahrertür, ist nachlackiert worden, genauso wie auch die Beifahrertür, da gehen wir gleich auch nochmal drauf ein. Der Schweller unten, auch vom Hamann Bodykit, auch verbaut, wurde auch wieder neu dran geklebt, da die ganze Seite nachlackiert wurde. Die hintere Fahrertür ist nicht nachlackiert worden. Das sehen wir auch hier an den ganzen Steinschlägen. Hier sehen wir, dass auch ein bisschen mitgenommen ist, aber kann auf Wunsch auch gerne nachlackiert werden. So ist das nicht. Nicht zu vergessen, das Fahrzeug hat auch Keyless Go. Wir sehen, der Schlüssel ist in meiner Tasche. Ups, das Kabel ist in meiner Tasche. Ich kann hier auf den Knopf drücken.
zweimal drücken. Fahrzeug geht auf, Schlüssel nicht benutzt, geht zu und so wie auch mit dem Abschließen. Muss einfach noch Schlüssel in der Nähe sein und dann kann man auch direkt losfahren. Kommen wir auch schon zur Felge hinten links. Hier haben wir, wie gesagt, ebenfalls neue Reifen. Die Reifen vorne sind von 24. Kalenderwoche 2021. Hier haben wir die 42. Kalenderwoche 2021, habe ich hier gerade gesehen. Hier vorne fahren wir 255er, 40er Querschnitt und 20 Zoll und hinten fahren wir 295er, 35er Querschnitt und 20 Zoll. Felge auch in einem guten Zustand, also da ist auch keine Bordsteinschäden, keine Kratzer, keine Dellen, wie bereits erwähnt. Wir gehen einmal kurz drüber und dann kommen wir auch schon weiter. So, und dann kommen wir auch schon zum Heck. Fangen wir bei der Rückleuchte an. Wir haben hier eine kleine Delle. Ich weiß nicht, ob man die jetzt aus Video bekommt, aber sonst voll funktionsfähig, keine Probleme. Zum Heck allgemein, wenn wir mal von weiter weg schauen, wir sehen, wie breit das Heck ist und wie der Flügel sich sehen lässt. Ich muss sagen, das ist der Hamann-Flügel und hier drunter zu sehen ist nochmal der ausfahrbare Heckspoiler vom Abwerk. Der ist nicht ausfahrbar, sieht man ja, weil der andere Spoiler den jetzt ersetzt. Sehen wir gleich nochmal im Cockpit. Der ist ja per Knopfdruck. Ja, hier haben wir das Porsche-Zeichen. Wenn wir mal in den Kofferraum schauen, sehen wir auch, dass wir sehr viel Ladefläche haben. Knopf drücken, geht auch alles elektronisch. Hier sehen wir, wir haben sehr viel Platz. Auch hier dann per Knopfdruck wieder schließbar. Für die, die nicht wissen, wo die Batterie ist, hier haben wir mal Kompressor, Rapset und alles. Batterie habe ich persönlich sehr lange gesucht. Die befindet sich da drunter. Sehen wir hier. Und auch ein Sicherungskasten. Für die, die es nicht wussten, jetzt wisst ihr es. Hier haben wir noch die Endstufe von der Bose Soundanlage. Wir haben ja ein Bose Surround System. Und ja, wir haben hier auch von Hamann die Mittelendrohre, auch die Abgassanlage von Hamann umgebaut. Ist ein sehr schöner Sound. Und dann würde ich auch mal sagen, machen wir direkt einen Soundcheck. Los. So, viel gibt es auch schon nicht mehr zu sagen. Wir haben hier einmal nochmal den Tankdeckel. Ja, alles sauber, alles wie es muss. Für die es nicht wissen, kann man den lassen, solange man tankt. Viele hängen den immer irgendwo hin oder so. Aber dafür ist das da. Hier wieder die Verbreiterung. Felge hinten rechts. Auch einmal drüber schauen. Wie schon erwähnt, also das ist nicht besonders, also nicht beschädigt. Reifen ebenfalls neu. Wir haben hier, wie auf der anderen Seite auch zu sehen, Spurplatten drauf aufgrund des Bodykits. Sonst versinken die Reifen bzw. die Felgen im Radlauf. Ja, wie auch auf der anderen Seite bereits erwähnt, haben wir hier die hintere Beifahrertür auch nicht nachlackiert. Und da sieht man wiederum an den ganzen Steinschlägen hier, wenn man mal genauer ranfilmt. Wir sehen die Beifahrertür, die ist wiederum nachlackiert. Was ich auch noch vergessen habe zu erwähnen, sorry, hinten haben wir die Scheiben getönt. Hinten sowie auch die Heckscheibe. Beifahrerseitenspiegel auch kleine Steinschläge zu sehen. Wir haben 97.000 Kilometer auf der Uhr, also da sind Steinschläge leider nicht zu vermeiden, wie auch auf den hinteren Türen zu sehen. Die Front und die beiden vorderen Türen sind nachlackiert, wie bereits erwähnt, aber ist halt persönlich gesehen nur eine Schönheitsoptimierung, sage ich mal. Also das ist jetzt nicht gespachtelt oder sonstiges, das ist einfach nur nachlackiert, kurz mit Farbe drüber und nichts Wildes. Also das kann man sich auch anstellen. Kommen wir dann auch zur Felge vorne rechts. Hier haben wir das Porsche-Zeichen ein bisschen abgenutzt. Auch nicht viel zu sagen, keine Beschädigung, keine Bordsteinschäden, auch super schön. Hier haben wir ebenfalls eine Spurplatte, wohl eine kleinere. So, und dann kommen wir auch schon zum Innenraum vom Porsche. Wir haben jetzt eben mal kurz die Location gewechselt, weil es hat angefangen zu regnen. Ich hoffe mal, es ist nicht schlimm. Ja, also viel gibt es hier nicht zu sagen. Wir haben hier einmal das Carbon-Paket, dann haben wir hier in der Tür
in der Mittelkonsole und hinten auch. Wir haben hier einen Viersitzer, das heißt, die Mittelkonsole ist einmal durchgezogen, da gehen wir gleich hinten nochmal drauf ein. Zu den Knöpfen, hier können wir die Temperatur einstellen, hier können wir die Stärke einstellen. Ich lasse jetzt mal auf aus. Warnblinker, Zentralverriegelung, vorne, hinten, die Scheiben sind beheizt. Sitzheizung auf beiden Seiten. Sport können wir einstellen, dann geht hier, dann steht hier im Tacho steht dann Sport. Der Regen wird jetzt ein bisschen stärker. Ich hoffe mal, das wird jetzt nicht auf die Tonqualität. Ich hoffe mal, dass die Tonqualität da noch gut genug bleibt, weil so stark sollte er nämlich nicht sein. Hier stellen wir das Fahrwerk ein. Wie ihr seht, einmal ein Lämpchen, was leuchtet, heißt Sport. Wenn das zweite leuchtet, heißt Sport Plus. Wir haben ein Luftfahrwerk, das heißt, wir gehen gerade runter. Meine Empfehlung, auf Sport fahren, so setzt man nicht auf und muss keine Angst haben, dass man die Stoßstange irgendwo verliert. Hier können wir das Hochniveau regulieren. Hier fahren wir jetzt auch noch mal höher. Wenn das Lämpchen aus ist, ist es abgeschaltet, dann sind wir wieder tiefer. ESP, der Spoiler, den wir hinten auch schon erwähnt haben. Wir haben ja nicht den normalen Abwerk Porsche Spoiler, sondern wir haben ja den Spoiler von Hamann. Der ist ja auf dem Spoiler drauf, also kann er nicht ausfahren. Deswegen leuchtet das Lämpchen. Kann man doch nicht ausschalten. Ist auf jeden Fall die ganze Zeit deaktiviert. Hinten haben wir einmal das Rollo, was man auf- und zufahren kann, wie ihr seht. Dann haben wir hier einmal die Klappe. Lämpchen aus ist Klappe zu. Lämpchen an ist Klappe auf und heißt Bums. Wir haben hier die Start-Stopp-Automatik. Mache ich meistens immer aus, weil es auch nicht so vorteilhaft, dass wenn wir innerorts fahren, dass es die ganze An- und ausgeht. Also mag ich persönlich nicht. Wir haben einmal das PDK-Getriebe, heißt Porsche Doppelkupplungsgetriebe. Wir können hier einmal wir stehen jetzt in P, R, Neutral, Drive und Manuell. Können wir so schalten, also mit dem Schaltknüppel oder auch am Lenkrad mit der Tiptronik. Die haben wir hier auch verbaut. Vorne, hinten, wie es einem lieber ist. Wenn wir den Rückwärtsgang einlegen, dann sehen wir haben hier, können wir mal kurz sehen wir haben die Rückfahrkamera. Und wenn wir nach vorne fahren und in P gehen, öffnet sich wieder unser Porsche Display. Wir haben hier einmal kurz zum Drüberschauen Temperatur, Restreichweite, Datum, Uhrzeit, Kompass, Geschwindigkeit im Durchschnitt, das war jetzt innerorts, haben wir 19,2 Liter verbraucht, Fahrstrecke von 5,8 Kilometer. Das ist halt ein V8, wiegt was, der braucht ein bisschen. Und dann kann man das hier auch wieder speichern, Fahrzeit 61 Stunden, 43 Kilometer durchschnittlich, haben wir 14 Liter verbraucht auf 2500 Kilometer. Also 100 Kilometer, 14 Liter verbraucht, aber insgesamt die Fahrstrecke in den 61 Stunden waren 2500. Kann man hier resetten, wenn man für die Rücksetzung bitte länger als eine Sekunde die Taste drücken, halten wir gedrückt, Fahrdaten zurückgesetzt und jetzt sind die auf 0, heißt wir können messen, wenn wir, sage ich mal, auf der Autobahn fahren, 130 Tempomat, dann misst er die Durchschnittsgeschwindigkeit, 130 beispielsweise, und dann sagt er, was er auf diese Strecke verbraucht hat, wie lange wir gefahren sind und wie weit wir gefahren sind. Wie hier auch zu sehen, 97.322 Kilometer haben wir auf der Uhr. Am Tacho sehen wir einmal die Öltemperatur, den Öldruck in Bar, km/h logischerweise, die Drehzahl, den Tempomat, wenn wir den einstellen, den Sicherheitsgurt, den wir jetzt einlegen sollten, was wir auch mal eben tun können. Sicherheitsgurt ist angelegt, wir sehen 116 Kilometer können wir noch fahren. Start-Stopp-Automatik. Oh nee. Wir sehen die Uhrzeit, wir sehen den Reifendruck. Da sehen wir haben vorne links 2,7 Bar, vorne rechts 2,6, hinten links 2,6 Bar und hinten rechts 2,7 Bar. Können wir auch hier weiter drehen. Wir sehen hier auch einmal das, was wir jetzt im Display hatten, haben wir hier auch auf unserem Tacho zu sehen. Die Geschwindigkeit, die Reichweite und die Strecke. Man kann Telefon verbinden, wir haben hier eine Schnittstelle, kein Bluetooth. Wenn wir wollen, haben wir hier wohl einmal
AUX, also wir können CD oder auch AUX. AUX haben wir jetzt nicht verbunden, eingesteckt meine ich, deswegen erkennt er jetzt auch nicht. Wir haben Navigationsgerät und Radio können wir hier noch sehen. Das war's dann von hier. Wir sehen hier noch die allgemeine Temperatur und halt wie viel Sprit wir noch im Tank haben. Hier haben wir ganz normal Blinker links, Blinker rechts, Fernlicht. Ja, mehr gibt es auch nicht zu sagen. Tempomat kann man hier einstellen. Die Lenkradheizung ist hier hinten. Das wissen Sie, hier steht auch Lenkradheizung eingeschaltet. Das wissen sehr viele nicht. Bei Porsche ist der Knopf ein bisschen versteckt. Ja, das war es eigentlich soweit von vorne. Wir haben hier echt schönes Leder, wie wir sehen. Auch hier mit dem Carbonpaket, wie vorhin schon erwähnt. Sehr schön. Oh, jetzt ist mir langsam echt warm. Wir haben Alcantara-Himmel. Wir haben ein Glasschiebedach, was man auf- und zufahren kann. Und auch noch natürlich ganz auf, aber es regnet gerade, deswegen lassen wir es am besten. Hier oben können wir noch die Parkdistanz ausschalten, die Lichter anmachen, einmal. Und ja, also wir können hier auch die Seitenspiegel, wir haben elektrische Seitenspiegel, wir können von drin den Kofferraum öffnen. Wir haben also, ist alles auch in einem sehr guten Zustand. Wir haben Ledersitze, wir haben ein sehr schönes Lenkrad. Wir haben 97.000 Kilometer auf der Uhr. Wir haben hier ein paar Abnutzungen, ne? Aber das ist jetzt auch nicht der Rede wert. Hier ein kleiner Lackabplatzer, also das ist jetzt nicht so schlimm. Ich meine, es ist kein neues Fahrzeug. Wir haben ein Auto aus dem Jahre 2009. Aber ja, wer sich dann sagt, dass das dem zu viel Abnutzung ist, der muss dann leider mehr Geld hinlegen und sich ein aktuelles Modell kaufen. Können wir ihn leider nicht bieten, aber ist ja auch nicht schlimm. Ich würde sagen, wir gehen nach hinten. Wir zeigen eben mal die Mittelkonsole, wie sie hinten aussieht auf der Rücksitzbank. Und dann, ja, dann kommen wir auch schon langsam zum Ende. Bis gleich. So, und dann sind wir auch schon auf der Rücksitzbank angelangt. Wir haben hier, wie bereits vorhin erwähnt, auch das Carbonpaket. Einmal in der Mittelkonsole und wie auch gesagt an den Türen. Wir haben hier einmal ein kleines Fächlein, hier ist ein kleines Duftbäumchen, würde ich schon fast sagen, drin. Hier haben wir auch eine Klappe, die wir öffnen können. Wir haben 12 Volt und einmal einen Zigarettenanzünder hier. Kleine Ablagefläche und einmal Getränkehalter. Machen wir auch mal wieder zu. Wir haben hinten ebenfalls Ledersitze, Sitzheizung links und rechts. Wir können die Sitze, wir können die Vierzone-Klimaautomatik einstellen. Wir haben einmal hier hinten auf der Beifahrerseite, auf der rechten Seite und einmal bei uns hinterm Fahrer auch sorry, einen Luftauslass, genau. Die Sitzheizung hier eben wieder aus. Hier können wir ebenfalls regulieren, wie stark es sein soll, wie warm es sein soll, und wenn uns ganz langweilig ist, können wir auch vom Beifahrer den Sitz verstellen, wenn uns wirklich ganz langweilig ist. Wir haben hier Zentralverriegelung, wir können also einmal das ganze Auto ringsum abschließen, und wir haben hinten, wie ihr jetzt seht, das Rollo. Und ja, so viel eigentlich schon vom Innenraum. Wir haben hier echt ganz ausreichend Platz. Wir sehen, wie vorhin leider nicht erwähnt, haben wir vor uns die Memory-Sitze vom Fahrer und Beifahrer, und wir sitzen ebenfalls in Memory-Sitzen. Wir haben hier einmal eine Ablage, auch mit einem kleinen Fach kann man kleine Sachen verstauen, wie CDs oder sonstiges. Zu, drauf, hoch, und das soll es gewesen sein. Also ihr macht echt nichts falsch bei dem Auto. Es ist wirklich sehr schön. Wir haben sehr viel Platz hinten, wir haben sehr viel Platz vorne. Wir sind sehr schön breit. Wir lassen uns wirklich blicken. Es ist wirklich Leute schauen sich dieses Auto an, weil es halt so noch nie jemand gesehen hat. Also so, Freunde, da sind wir auch schon wieder auf dem Fahrersitz. Das war's mit dem Video. Ich möchte nochmal erwähnen, wir haben hier ein Porsche Panamera mit Hammann Bodykit. Allein das Bodykit kostet schon 40.000 Euro ohne Verbau. Wir haben alles eingetragen, Bodykit eingetragen, Spurplatten eingetragen. Alles ist eingetragen, also da kann man nicht viel falsch machen.
Ich habe euch den Innenraum gezeigt, ich habe es von außen gezeigt. Wie gesagt, hinten die beiden Türen sind nicht nachlackiert, dann haben wir auch kleine Steinschläge. Vorne alles nachlackiert, die ganze Front. Bodykit war auch mal runter, ist jetzt auch neu dran geklebt worden, dadurch, dass alles halt neu gemacht wurde vorne. Wir haben neue Reifen. Es ist wirklich in einem sehr guten, gebrauchten Zustand, das Fahrzeug. Ich möchte halt einfach nicht so viel versprechen, nicht, dass ihr habt eigentlich alles gesehen. Also wir haben alles abgefilmt, was auch unsere Intention des Videos ist. Wir wollen euch zeigen, in was für einem Zustand das Fahrzeug ist, wenn ihr Interesse habt, dass ihr wirklich wisst, was euch da erwartet, wenn ihr vor Ort seid. Nicht, dass ihr dann aus 800 Kilometern kommt, auf Mobile die Bilder seht, wir kein Video gepostet haben, ihr dann kommt und das Fahrzeug steht auf den Bildern super gut da und ihr kommt dann da an und es ist halt einfach es ist einfach nicht so, wie ihr es euch vorgestellt habt. Das wollen wir mit diesen Videos vermeiden. Wir wollen euch die Fahrerei sparen, wir wollen euch zeigen, in was für einem Zustand das Fahrzeug ist, wir wollen euch zeigen, was wir euch verkaufen und wir wollen auch ehrlich verkaufen. Das ist uns sehr, sehr wichtig. Deswegen, das war's vom Porsche. Wir haben auch schon wieder ein neues Fahrzeug am Start. Es wird ein Ford Mustang, kann ich euch schon mal sagen. Kommt als nächstes Video in Orange, ein Oldtimer. Ich freue mich schon, ich habe Bock. Wir sind dabei, wir sind wieder da. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da. Abonniert diesen Kanal, um nicht mehr zu verpassen. Wenn ihr wirklich so interessiert seid an Autos, an unseren Neuzugängen, dann könnt ihr uns ja gerne verfolgen auf Instagram, MB Exclusive Cars. Wird ja auch nochmal verlinkt. Aktiviert die Glocke, um wirklich kein Video zu verpassen. Ihr werdet benachrichtigt, sobald wir ein neues Video hochgeladen haben. War bis jetzt immer um die Wochenendzeit. Wir müssen mal schauen, wie wir es schaffen. Wir halten euch auf Instagram immer mit Stories und Beiträgen immer auf dem Laufenden, da wisst ihr Bescheid. Ja, mehr kann ich schon nicht mehr sagen, außer dass wir Bock haben und bereit sind, euch mehr Fahrzeuge zu präsentieren. Und wenn ihr Lust habt auf irgendwelche Projekte, ob ihr etwas Besonderes sehen wollt, schreibt das gerne in die Kommentare. Wir sind für alles bereit. Wir haben selber auch schon Projekte geplant, die dann auch in Zukunft kommen werden. Ich weiß noch nicht genau wann, aber sie werden auf jeden Fall kommen, schon sehr, sehr bald. Und ja, ganz wichtig noch zu erwähnen, habe ich beinahe vergessen, es handelt sich hier um ein Importfahrzeug, damit ihr Bescheid wisst. Ich würde sagen, bis zum nächsten Video, dann sehen wir uns mit einem Ford Mustang, einem wunderschönen Oldtimer und dann würde ich sagen, bis dahin und ciao.